Moin zusammen. Ja, heute mache ich mal eine VA und zwar für den Dennis vom Kanal Bushcraft Outdoor Messer. Ja, er hatte mit seinem Kanal 500 Abonnenten erreicht. Erstmal herzlichen Glückwunsch dazu. Gucke ich immer gern bei dir. Ich kommentiere vielleicht nicht jedes Mal, mache ich ja, jetzt meistens nicht mehr, nur noch bei einigen Leuten. Wie gesagt, der Kanal finde ich gut. Du hast so eine ruhige Art, das gefällt mir. Ich mag dieses ganze übertriebene Geschwafel da von manchen nicht mehr hören. Deswegen ist das sehr schön, dass es auch solche Kanäle gibt. Sind meistens auch die kleineren, wo dann nicht irgendwie noch ein anderer Grund dahinter steht, irgendeine Profitintention oder was weiß ich. Gut, deswegen, wie gesagt, die VA für dich, Dennis. Ja, wir kennen uns ja noch ein bisschen aus der WhatsApp-Gruppe früher. Das hat sich dann alles halt ein bisschen wieder verloren, wie das halt immer so ist im Leben. Ne? Ja, gut, ich fange mal an. Wo fange ich an? Wo fange ich an? Ja, fangen wir mal mit dem an. Wie gesagt, er wollte halt wissen, Victorinox Messer. Ne? Ja, bei uns hier, bei mir hier das Recruit. Das ist auch so ziemlich mein Lieblings Victorinox. Da ist dieser blöde Korkenzieher nicht dran, den ich eh nicht brauche. Weil Wein trinke ich nicht, von daher brauche ich den auch nicht. Schraubendreher, wenn dann dran ist, ist auch immer so ein Gefummel. Da bringt dann meistens auch nicht viel. Wenn er dann hier so seitlich dran ist, der Philips oder ich weiß jetzt nicht bei welchem Modell das ist. Ich glaube beim Tinker oder so. Ich bin hier auch wie gesagt nicht der Sammler. Und trotzdem sammelt sich ab und zu mal was so an. Ja, wie gesagt, Recruit habe ich damals so schöne grüne Schalen für bekommen. Übrigens auch von Victorinox, nur angefragt, weil hier im Geschäft ja, das ist kein richtiger Victorinox-Laden, die vertreiben die nur mit und die haben überhaupt keinen Plan für nichts. Da hatte ich halt mal angefragt nach Schalen, wussten die gar nicht, dass man da auch extra Schalen kriegt dafür. Habe ich gesagt, gut, danke. Hab direkt an Victorinox geschrieben. Ja, und die haben mir kostenlos ein paar zur Verfügung gestellt. Klasse Service, muss ich sagen. Überhaupt bei Victorinox, da kann man nicht meckern. Ja, wie gesagt, die einfachste Funktion. Große Klinge, kleine Klinge. Dann hier der kleine Schraubendreher ja, mit Dosenöffner. Braucht man zwar auch noch höchst selten heutzutage, aber ja, immer mal gut, man hätte. Ne? Dann hier wie gesagt das Abisolierer, was ja, ich nicht sehr tauglich finde, aber ist halt mit dran. Großer Schraubendreher und das wichtigste Utensil, der Flaschenöffner. Ja, das ist auch so ziemlich mein Liebstes, schon alleine wegen dem Modell und dann noch wegen der grünen Farbe. Die kriegt man jetzt auch nicht so häufig. Hat schon ein bisschen gelitten, das ist so ein bisschen mein Werkstattmesser. Aber so soll es ja sein. Ja, man kann ja nicht jedes Messer nur im Schrank rumliegen lassen. Muss ja auch mal was tun. Also, das Recruit. Da hatte ich noch mal ein anderes, aber das habe ich jetzt im Notfall EDC im Rucksack drin, wo so ein bisschen Pflaster und so ein Zeug drin ist. Das ist halt praktisch das gleiche Modell, nur mit den alten Schalen noch, mit dem alten Wappen. Das hatte ich mal gefunden. Ne? Ist auch schon ja, nicht mehr so ansehnlich, sagen wir mal so. Ja, dann gucken wir mal hier. Was haben wir hier noch zu bieten? Ja, das zum Beispiel, das hat der Tatze mir mal gemacht. Das ist auch ein Recruit. Wie man hier sieht, kleine Klinge, große Klinge und so weiter und so fort. Ja. Da hat er mir mal ein paar Messingschalen drauf gemacht, gebürstet. Das liegt dann meistens bei mir beim Lenski mit drin, für die Schrauben, wenn ich jetzt keinen richtigen Schraubenzieher dabei habe. Ja, das liegt halt überall so ein bisschen eins mit drin. Wenn man da mal guckt, dann sind das mehr, als man eigentlich denkt, was man hat. Komisch, ne? Ja, wie gesagt, das war das. Auch ein Recruit.
lege ich mal hier so ein bisschen hin. Ja, dann zum Standardmodell eigentlich von Victorinox. Das sind, glaube ich, die 93 mm Modelle, ne? Oder 91? 91, glaube ich, ne? Ja, wie gesagt, ich bin nicht so der Profi da drin. Ja, ich glaube schon. Das waren, glaube ich, 93. Sind natürlich ein bisschen größer, das sieht man. Die sind nicht vom Maß her wie die Recruit, deswegen mag ich die kleinen eigentlich am liebsten. Das kompakt, mal mit schwarzen Schalen. Kriegt man so auch mit schwarzen Schalen zu kaufen. Ist auch nicht bei jedem Modell so. Ja, da haben wir hier die große Klinge und die kleine Klinge. Und sozusagen wie beim Recruit auch den Kapselheber und Dosenöffner. Das einzige, was hier eben der Unterschied ist, erstmal von der Größe, ne? Und dann halt hinten eben noch die Ahle, wenn ich sie dann rauskriege. Der Korkenzieher und die Ahle. Oh, die Feder ist aber so schwer, Mensch. Ja, die Feder ist schon heftig. Aber gut, bei der Ahle ist das auch sinnvoll, ne? Wie gesagt, Korkenzieher brauche ich nicht. Die Ahle ist sehr tauglich. Kann man schön, die ist auch schön spitz. Kann man auch mit. Oh, jetzt bin ich wieder aus dem Bild. Ja, die Ahle ist auch schön spitz. Kann ich halt auch mit nähen, habe ich noch ein Loch dran. Ja, und, ja, Zahnstocher und Pinzette ist ja überall dabei. Ne? Das brauche ich jetzt nicht extra zeigen. Ja, das wäre dann das Kompakt. Das nehme ich aber komischerweise höchst selten. Muss ich mal ehrlich so sagen. Ja, wie gesagt, das Recruit macht das gleiche. Korkenzieher brauche ich nicht. Ja, gut. Aber man hat halt mal eins da. Ne? Gut, das Kompakt. Ich mal ein bisschen hier rüber. Ja, was kann man dann noch hier? Was ganz Kleines. Moment. Hängt bei mir immer am Schlüsselbund. Das Klassik. Das nehme ich sehr oft. Vor allen Dingen die Schere. Also die ist eigentlich sehr oft in Verwendung bei mir. Die Klinge eher gar nicht. Ja. Aber eben die Schere, die kleine, die ist super. Oder eben hier mal die Pinzette, die hatte ich auch schon oft im Einsatz. Ja, also das Klassik. Wo wir gerade bei den kleinen sind, habe ich hier noch das Mini-Champ. Da habe ich noch ein anderes da, aber das ist hier vom Tatze auch mal wieder. War ein Geschenk. Finde ich auch ganz toll. Hier habe ich eben den Kreuzschraubenzieher mal vorne dran, dass ich auch wirklich richtig drehen kann. Ja. Da ist dann hier Kapselheber und so mit drin. Ja, dann wie immer eigentlich die große kleine Klinge. Dann eben auch wichtig die Schere. Die gehen auch richtig gut, also da kann ich nicht meckern. Und dann noch so, ja, hier sowas, ja, brauche ich eigentlich nie. Ja, den hier dann, ja, vielleicht schon eher, aber ist auch ein bisschen eine wackelige Angelegenheit. Würde ich jetzt nicht unbedingt was Festes mit anziehen. Moment, was haben wir hier noch? Das ist ja dann so die, ja, ich weiß nicht, wie das dann genannt wird, Bleistift anspitzen, keine Ahnung. Also die Klingform ist ein bisschen anders. Was habe ich hier noch? Das ist dann hier das Manikürenteil mit Pfeile hinten dran. Ja, da war noch irgendwas. Wo ist das jetzt? Ja, egal. Ach ja, das genau. Ich weiß nicht, ob das ein Gurtschnader oder sowas sein soll. Keine Ahnung. Könnte aber, ne? Irgend sowas. Kann ich jetzt nicht sagen. Ja,
das halt beim Mini-Champ, ne? Nehme ich aber eigentlich gar nicht. Das war halt ein Geschenk, das liegt dann in der Vitrine. Auch wenn ich da nicht viel drin habe. So, das wäre mal das Mini-Champ. So schlägst du rum hin. Ja, dann kommen wir zum absoluten, ja, neben dem Recruit Lieblingsmodell. Und zwar ist das von den Alox das Pioneer. Hier mal in der Limited Edition von 2017. Ja, habe ich mal angefangen, habe ich mir dann aber nicht jedes Jahr geholt. Das ist mir dann einfach zu fett vom Preis her, weil habe ich schon 3, 4 Stück davon. Da ja, brauche ich nicht, dass die dann alle in der Vitrine liegen. Das ist halt nicht meins. Ich bin halt kein Sammler. Ne? Das hat mir halt von der Farbe her sehr schön gefallen. Schön olivgrün. Gefällt mir besser als Gold oder irgend sowas. Das habe ich mir da mal geholt. Das ist, finde ich auch sehr schön. Wird auch nur ganz selten, benutzt mal zur Feier des Tages oder so. Also ist auch nicht oft im Einsatz. Was aber im Einsatz ist das hier. Das habe ich jeden Tag im Einsatz eigentlich. Sieht man ja auch. Das hat schon ein bisschen was mitgemacht. Da sieht die Klinge noch ganz gut aus, aber ja, hat auch schon mal ganz schöne Kratzer abgekriegt. Aber ja, das ist so das, neben dem Recruit, wie gesagt, das Standardmesser eigentlich bei mir, wenn ich kein anderes mit habe, sagen wir mal so. Also das ist sozusagen in dem immer drin, sozusagen wenn ich ja, in ein urbanes Umfeld gehe, in eine größere Stadt oder überhaupt in eine Stadt. Bei uns hier auf dem Land ist das, interessiert das ja keinen, mit was du hier rumrennst. Es hat auch noch keiner einen abgestochen, liebe Bundesregierung. Aber egal. War früher halt ganz normal, dass ja, ein Junge ein Messer einstecken hatte. Heutzutage ist man da gleich potenzieller Schwerverbrecher. Ja, dann noch das hatte ich mal gewonnen beim Outdoor Heinz. Auch eine sehr schöne Farbe. Das liegt dann immer bei mir im Schärfset drin. Ja. Und mit meinen Schraubenziehern und sowas. Ne? Also das Messerbauset sozusagen liegt das immer mit drin. Auch ein Pioneer. Könnte auch anders sein. Ja, was habe ich noch? Das lege ich jetzt mal mit dazu, weil das ist das einzige Wenger, was ich noch habe. Aber da gibt es ja auch von Victorinox die Modelle. Das ist ja sozusagen von Victorinox übernommen worden. Nagelt mich jetzt nicht fest. Ranger Grip 56, glaube ich. Ich verwechsel immer die 56 und die 55. Aber egal, das ist halt mal ein konformes Messer, was ein bisschen größer ist. Mit verriegelbarer Klinge. Kann man mal für den Wald nehmen. Ist man auf der sicheren Seite. Braucht man sich nicht rechtfertigen über irgendwie Klingenlänge und so ein Käse. Ist halt eine Zweihandversion, von daher auf der sicheren Seite. Auch mit Säge. Moment. Da ist sie. Die geht auch richtig geil. Ist noch sogar noch ein bisschen Dreck dran, wie immer. Ja, gut gepflegtes Werkzeug. Ja, also die haut wirklich richtig rein, da müssen wir echt aufpassen. Ja, was halt sonst noch so dran ist, ne? Das übliche, wie gesagt, hier der Liner zur Verriegelung. Dann der Dosenöffner, den ich bedeutend besser finde als bei Victorinox, aber den haben sie leider abgeschafft. Und eben den Kapselheber mit dem Schraubendreher dran. Hinten natürlich wieder hier Alu- und Korkenzieher. Ja, das lege ich mal mit dazu, ist kein Victorinox, aber auch ein Schweizer. Damit das auch mal ein bisschen ins Bild kommt. Ja, wie gesagt, das Schwarze dann noch, das immer im Einsatz ist, das lege ich auch noch mit hin. Auch ein Pioneer. Und dann zu guter Letzt das
Das habe ich von Christoph geschenkt bekommen. Das ist wirklich auch ein super Teil. Benutze ich aber momentan auch gar nicht. War, wie gesagt, war halt ein Geschenk. Das will ich halt ein bisschen pfleglich behandeln. Das ist ein Pioneer X. Das ist eigentlich das gleiche wie beim Pioneer. Nur eben zusätzlich die Schere mit drin. Und die ist wirklich richtig super. Die hat auch eine anständige Größe, ja, wenn man mal sieht. Also hört man auch. Also die geht richtig, richtig geil rein. Habe ich mich bis jetzt immer gescheut, das zu tragen, wie gesagt, damit es nicht ja, so zerkratzt und so weiter. Aber ich denke, irgendwann werde ich das mal einsetzen. Ich denke, das würde dem Christoph dann auch besser gefallen. Das ist auch nicht so einer, der nur sammelt, um es in der Vitrine zu haben. Gut, der hat auch viel, ja, gerade Victorinox hat er ja eine mega Sammlung. Also die liegen dann natürlich auch sicher verwahrt, ne? Aber er hat halt auch viele User im Einsatz. Es ist nicht jetzt nur ein Mensch, der das kauft, um das zu sammeln, sondern halt auch, um es wirklich zu gebrauchen. Klar, ein paar Lieblinge hat man immer, die nicht viel machen oder gar nichts machen, aber das ist bei mir eigentlich eher gar nicht mehr der Fall. Ja, gut, das war jetzt mal eine VA für dich, Dennis. Ich hoffe, euch hat es ein bisschen gefallen. Mach weiter so mit deinem Kanal. Einfach so, wie du Lust hast und was du gerne zeigst und so. Und ich denke, so sollte das auf YouTube auch sein. Ja, dass man die Videos ja, mehr für, wie soll ich sagen, für ein paar Leute machen, die es wirklich sehen wollen und nicht irgendwelche, um anderen Leuten zu gefallen, sagen wir mal so. Das passiert in der heutigen Zeit schon viel zu viel. Schleimer haben wir schon genug. Gut, wie gesagt, vielen Dank fürs Reinschauen. Vielleicht bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns. Macht's gut.